Vorsicht! Sanft hochziehen! Soll das ein Witz sein? Wir müssen das Ding ausschalten. Eine Idee? Na ja, die sind eine Überzahl, Junge. Wir, äh, wir trennen uns und frankieren sie. Ja, das könnte klappen. Wer denkt, wo ist er? Sully! Sully! Da! Sully! Arno, wir müssen weg! Schnell! Komm, Sanft! Ja, komm! Sag mir, dass du kein Wasser geschluckt hast. Ich glaube nicht. Okay. Wir müssen weg! Genau deshalb gehen wir mal aus! Los! Wir müssen weg!